Eine bunte und ausgelassene Fasnitzparty für junge Narren gab's gestern auch in Rottenburg. Die Laufnarrengruppe der Narrenzunft hat in die Festhalle der Bischofsstadt eingeladen. Und das wollten sich offenbar ganz viele kleine Narren auf keinen Fall entgehen lassen. Neben dem Unterhaltungsprogramm der Clowns konnten die jungen Besucher auch mehrere Auftritte der Narrensamen verfolgen.